Aus dieser Vergangenheit ein Lied von Okudžava, Worte eines politischen Gefangenen an Stalin. Auch für Walter Janka. Genosse Stalin, Sie sind unser großer Vater. Auch in der Wissenschaft haben Sie geglänzt. Und ich bin nur ein sowjetischer Häftling. Und mein Genosse ist der Wolf von Bryansk. Warum ich sitze, habe ich nie erfahren. Jedoch die Staatsanwälte irren nie. Sitze im Straflager, wo einstmals unterm Zaren in der Verbannung saßen sie. Wir gaben alles zu, was sie behaupten, die fremden Sünden auch und überhaupt. Genosse Stalin, wie wir ihnen glaubten, so haben wir nicht mal uns selbst geglaubt. So sitze ich hier in der Turuchansker Gegend, wo jeder Posten mich behandelt wie ein Hund. Doch ich verstehe, das alles, alles ist deswegen, weil sich der Klassenkampf verschärft bei uns. In unseren Träumen sehen wir Sie, Genosse Stalin, mit dem Parteimützchen auf der Parade stehen, im Licht, wir, die wie Bäume abends auf die Pritschen fallen, verstehen der Führer Schlaflosigkeit nicht. Begruben gestern wieder zwei Marxisten, in rote Fahnen hüllten wir sie ein. Der eine, sagt man, war nach rechts hin abgewichen, der andere stellt sich raus, soll schuldlos sein, bevor sich seine Augen für immer schlossen. Vermachte er euch letzte Worte noch, bat seinen Fall zu prüfen die Genossen und rief ganz leise: Stalin, lebe hoch. Genosse Stalin, 1000 Jahre sollen sie leben, komm ich auch in der Taiga elend um. Ich glaube, Brot und Eisen wird es geben, genug pro Kopf unserer Bevölkerung.